Hi Leute und herzlich willkommen zu meinem Halloween Special. Ich habe mir gedacht, bald ist Halloween, also mache ich irgendwas Gruseliges. Habe also meine Sounddesign Skills ausgepackt und habe was Nettes kreiert. Habe auch einige Freiwillige gesucht, die dieses Soundexperiment gerne machen möchten. Und da haben sich natürlich 5 Leute gemeldet. Und ich würde sagen, ich stelle sie euch mal vor. Bevor ich es vergesse, wenn ihr unbedingt wissen wollt, wie der Sound klingt, dann klickt doch einfach oben hier auf das Kästchen. Im Video werdet ihr auch einen Download-Link finden zu dem Song, den ihr euch runterladen könnt und vielleicht selber das Experiment ausprobieren möchtet. Falls ihr es auf euren YouTube-Channel hochladet, könnt ihr ruhig den Link in die Kommentare posten und ich gucke es mir mal an. Das interessiert mich schon, wie ihr darauf reagiert. Ja, ansonsten würde ich sagen, viel Spaß! Strawberry Cake. Dieses Erdbeertörtchen, man mag es kaum glauben, steht auf Horror. Tommy, aka der Junge, der nie aus dem Stimmbruch kam, will heute seine Männlichkeit unter Beweis stellen. Dan von Scene Take. Er behauptet von sich, der wahre Batman zu sein. Schauen wir mal, ob er zum dunklen Ritter taugt. Lars von Scene Take. Der kleine laufende Mieter mit gestähltem Körper zeigt, dass er nicht aus Zucker ist. Sein Vorbild Superman. Robbie. Der kleine sexy Schokobär wird eins mit der Dunkelheit. Vegas Films. Die Berliner Mieze liebt Pussys über alles. Vince, was schreibst du da für eine Scheiße? Ja, komm, lass mich weitermachen. Also, diese 6 mutigen Probanden werden sich meinem Experiment Sounds of Fear unterziehen und sich dabei selbst filmen. Um dem Ganzen einen gewissen Kick zu geben, sollten sie es spät abends machen. Des Weiteren habe ich noch eine kleine Challenge eingebaut. In dem Song habe ich kleine übersetzte Textpassagen aus einem bekannten Popstück eingebaut. Ihre Aufgabe ist es, ihn zu erraten. Ja, dann würde ich mal sagen, los geht's! Dann wollen wir mal. Geht los. Wir kommen zu. Okay. Vincent. Alles klar. Ich nutze deine Stimme als Referenz. Okay, Lautstärke kalibrieren. Viel Spaß. Oh Gott, ich mach mir in die Hosen. Okay. Oh, ich komme mir vor wie bei Project Zero. Es ist ruhig. Muss das ruhig sein? Oder ist mein Handy? Ist meine Internetverbindung nicht zu stark? Also noch ist es absolut ertragbar. Und ich soll ja ein Lied erkennen. Ich weiß nur nicht, wann das anfängt. Ich erinnere das jetzt gerade ein bisschen an Cryo 4. Es fängt langsam an. Achso, oh Gott, bin ich erschrocken, ey. Also das finde ich schlimmer als die Musik. Was, Dunkelheit bricht ein? Mein Licht. Von meinem Handy benutzen, weil ich echt im Dunkeln laufe. Ich sehe nichts, null. Boah, ich habe zu viel Amnesia gespielt, Alter. Oh Gott. Ich habe irgendwie meine Hand zu schützen vor mir, weil ich total Angst habe, gerade ein bisschen, ehrlich gesagt. Also ich finde, das ist noch atmosphärisch. Damit arbeite ich oft, wenn ich Projekte mische. Deswegen finde ich es gerade nicht so schlimm. Der Fixer hat das auch so abgemischt, dass man nicht weiß, ob das auf den Kopf ist. Oh Gott! Oh Gott! Oh Gott, das wird zu viel! Wo willst du mich töten? Oh, Schuss gemein alleine bei. Von wegen Sound kalibrieren und so. Wie es soll noch stimmen? Genau, Vincent. Oh, und ey, ich kann das nicht. Oh, ich muss hier kurz rumleuchten, ey. Ich hab voll... Oh nein!
Dunkelheit steht kurz bevor. Boah, ist echt creepy, ohne Scheiß. Das ist, Nicht nochmal. Scheiße. Boah, das fühlt sich an, als würde sowas näher kommen. Oh, oh, shit. Oh. ja, komm schon. Oh, süß. Ich habe das Gefühl, von überall kommen Sachen. Ich schwör's, ey. Das ist aber nicht von der Musik. Bist du am Ende? Ich will hier weg. Ich will, dass wieder Licht an. Wie lange geht das denn noch? Was? Ich verstehe den Text nicht. Ich verstehe. Ah! Mann! Da würde ich so ausrasten jetzt. Ich kann nicht mehr. Vincent? Hier kann ich entlanglaufen. Weiter geht's. Stille. Okay. Ist es jetzt vorbei? Ich weiß es nicht. Ich glaube, das war's. Ja, das war's. Heute Nacht kann ich nicht schlafen. Vielen Dank, Vincent. So, Vincent, Alter, das war ja echt heftig. Also, Ich habe das Lied nicht erkannt. Und jetzt 5 Minuten und 9 Sekunden. Das kam mir vor wie 5 Stunden. Oh. Okay, das Lied ist vorbei. Das heißt, das Experiment ist abgeschlossen, oder? Was habe ich aufgeschrieben in meinem Wahn? Fast gar nichts. Ich habe kaum was verstanden, weil ich mir eigentlich, weil ich die ganze Zeit damit beschäftigt war, mir in die Hose zu machen. Oh Gott, hoffentlich habe ich mich nicht schlimmer angestellt als die Mädchen, hey. Sonst ist es echt peinlich. Ich bin froh, wenn ich jetzt nach Hause gehen kann und einen Kaffee trinken kann oder ein Date zur Beruhigung. Kann nicht mal schreiben, guckt euch das an. Ich will jetzt nach Hause. Und ich mache überall Licht an. Und ich mache mir einen Tee, einen Kamillentee zur Beruhigung. Vincent, du machst mich fertig. Beim nächsten Halloween-Special und Vince unsere Musik. Okay, wie ihr jetzt gesehen habt, wurde der gesuchte Popsong nicht erraten. Aber das ist ja auch egal, denn ich habe denen ja eine scheiß Angst gemacht. Bis auf Lars. Ich weiß nicht, was der Typ genommen hat. An dieser Stelle möchte ich mich bei allen Mitwirkenden bedanken und wenn ihr Bock habt, checkt doch mal deren Kanäle ab. Ansonsten hören wir uns. Bis zum nächsten Mal.